Ciao, ola, hi, howdy folks, hallo, namaste und c'entobre, herzlich willkommen bei Around the World hier auf Absolut Radio. Wir zeigen euch hier Songs, die ihr gar nicht kennen könnt, weil die hier nirgends im Radio laufen, aber viel mehr Aufmerksamkeit verdient haben. Das sind die Songs, zu denen Leute in Clubs in anderen Ländern tanzen, die an den Charts trennen ohne Ende und die wirklich alle fantastisch sind. Mucho gusto, würde ich sagen. Kevin Schieber ist mein Name und ich nehme euch mit auf eine musikalische Weltreise. Oh hey, schön, dass ihr da seid. Kommt mal ein bisschen näher, kommt mal ein bisschen ran hier und setzt euch neben mich. Ich will euch eine Geschichte erzählen, eine richtig schöne. Social Media ist was ganz, ganz Faszinierendes. Und der kolumbianische TikToker, Producer, Musiker Alejo hat was ganz Tolles gemacht. Mi nombre es Kevin Schieber und ich nehme euch mit auf eine Weltreise nach Kolumbien. Dieser Alejo hat letztes Jahr einen TikTok-Sound produziert, der viral ging und ein Tutorial dazu gemacht, damit die ganzen Kids mal sehen, wie so ein Sound eigentlich produziert wird. Das hat sein Musikerkollege Robi gesehen und zwar beim Scrollen am Flughafen von Puerto Rico, weil der wahrscheinlich irgendwie Langeweile hatte und nichts zu tun. Hat direkt das Handy gezückt, angerufen, bei Alejo hat gesagt, ich will mitmachen. Die beiden haben eine Story hochgeladen, wie sie zusammen dazu einen Song produzieren. Und das hat der dritte der drei Künstler, Fate, gesehen. Der ist der größte und berühmteste von denen. Fate hat gesagt, er will auch mit dabei sein, unbedingt. Und zu dritt haben sie einen Song rausgebracht, der auf diesem ursprünglichen Tutorial basiert. Der Song heißt Pantycito. Klingt so ein bisschen wie Höschen und genau darum geht es auch. Ein bisschen tanzen, ein bisschen die Hüften shaken und kreisen lassen. Und es ist der bis heute viralste Hit, den Kolumbien jemals gesehen hat. Fate, Alejo und Robi, Pantycito. So was hört ihr nur hier bei uns auf Absolut Radio und zwar bei Around the World. Da wollen wir euch genau solche Songs näher bringen und zeigen, die man hier noch gar nicht so richtig kennt. Schaltet ein, hört rein und geht ab zu Pantycito. Mal ein bisschen weißt. Tagaro, no se si me catchi